armkräutchen von joachim ringelnatz ein sauerampfer auf dem damm stand zwischen bahngleisen machte vor jedem die zucht stramm und sah viele menschen reisen und stand verstaubt und schluckte qualm schwindsüchtig und verloren ein armes kraut ein schwacher halm mit augen herz und ohren sah züge schwinden züge nahen der arme sauerampfer sah eisenbahn um eisenbahn sah niemals einen dampfer